Hallo und Willkommen zu einer Runde mit Zellentabulator. Wir sind der Schlinge mit dem Weltall die Zähne hier zu transparentieren. Ich habe letztes Mal über 30 Minuten gebraucht oder so. Ich habe das nicht geschafft, aber diesmal sollte es schaffbar sein. So, auch wenn nicht, weil ich das spielen will. Obwohl ich nur die digitale Version habe. So. So. Warum muss ich auf den Eimer niesen? Ah. Doch nicht. Dann haben wir die Nase hier. Während der OP zu niesen ist immer scheiße. So, jetzt verwalt' ich nochmal. So. Sogar auf Anhieb gekriegt, das ist schon mal sehr gut. Hopp. Du willst ja eine neue Szene haben, ne? So, Bob. Einmal schnell den Mund auflasten. Ich bin nix böses. So. So. Ach. Fein machst du das. Bob, mach den Mund auf. So. Warte. Ich versuche jetzt extra ein bisschen mit Gefühl und ganz ruhig, weil letztes Mal war es ein Chaos. Nix gut. A. Mach A. Mach A. Mach A. Mach die C da oben noch. Mach A. Genau Noch ein bisschen Zähne sind da noch dran Bob, du willst jetzt schon eine neue Zähne haben So, mach A Weil der Bob steht sich immer so an Ich glaube der braucht gleich einen Spritz, als er nicht so stark looted Ein Zahn ist da noch drin, wenn ich ja richtig sehe Komm Bob Mach Hund auf Ob ich mach das nicht gerne, aber NASA will, dass du neue Zähne bekommst So Er stellt die grüne Spritze, bevor der mir hier abgammelt Er verkackt Hier stirbt Hier Noch Ja Wo ist die scheiß Spritze Da Nein Nein Nein, no Ich habe fast angepiekt bekommen Nein, ich habe doch gerade gegriffen gehabt Nein Nein Wir müssen mich verarschen Warte Das heißt nur Das ich äh Sachen runterwerfen muss theoretisch Und eventuell Und eventuell tut er etwas, dass du wieder hochwirbeln Das ist die falsche Spritze Das ist die falsche Spritze Ja, Bob Stirb Komm, Bob, stirb doch Bob Stirb Da Hier sieht er Guck mal hier Links unten Da ist die Spritze Und der Bob stirbt jetzt Nein, Bob Tut mir leid, du wärst schon so blass Und Aber wisst ihr was? Kann ich so gucken wie er stirbt Ah, schade, ich wollte bei 1 1 Milliliter einfach Escape drücken Naja, egal Nochmal Die ganze Scheiße Das regt mich auf So Ah, mein Auge juckt Sorry Ähm Verarschen Toll Ist der andere Hammer? Wo ist der? Da ist der andere Hammer Wo ist der? Das ist jetzt Habe ich eine grüne Spritze hier durch die Gegend geworfen Schon mal Sehr schlecht Wo ist die? Egal Ich fahr jetzt mal Ich fahr jetzt mal zähne So mache es auch ein echter doktor der guckt gar nicht hin oder was er macht einfach der macht einfach So Geh ab, geh ab, geh ab So tut der relativ stark, vielleicht habe ich das wieder nicht Das sind noch ein paar Zähne dran Nein, nein Mann, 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 Mann Aber ich weiß jetzt nicht nur den kleinen Hammer So, hier die Eckzähne Habe ich jetzt alle Zähne ab? Seht so aus Jetzt würde ich mal kurz die Spritze haben wollen Das ist die blaue Spritze Spritze Spritze, wo bist du? Da! So gut Brauchen wir nur eine scheiß Pinzette Ja, da flogen wir eigentlich relativ genug davon rum Da! Halt ich ein bisschen ungünstig So So Und jetzt Passt doch Scheiße Bisschen halt den Fliegen, ne? Stop! Machen wir und auf Oder so Es ist die Tür da zugegangen Nein, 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 nein Ah Ich muss diese Öffnung abbrechen Sonst gehen die immer wieder zu, das nervt Aber ich habe es doch genommen So Traum zu haben, geht ran Sauber So So, es klappt doch Muss nur bringen, dass er den Mund aufmacht Dann klappe ich es viel einfacher So, warum klappt das nicht direkt so? Relativ easy Bei dir kein Blut Und der ganz ganz minimal Ich kann hier ganz gemütlich Arbeiten Genug Zähne Und ja, scheint bisher ganz gut zu klappen Sieht doch schön aus, Bob Das sieht doch schön aus Selbst die Sonne kommt hier raus So, die Nase juckt, warum juckt man die Nase? Fein machst du, Bob Schön den Mund auf So, ich glaube noch ein, zwei Zähne, Bob Dann sind wir fertig Open, wenn es passt Bob macht den Mund auf So Haben wir noch hier einen dicken Zahn So, Bob Nein, Bob, nicht wegschmeißen So Natürlich so ein Künstler So Okay, Bob Frist den Zahn Ist auch gut So, Bob Mach am besten den Mund auf Dann ist alles einfacher So So Siehst du, Bob Das klappt Bob, mach Mund auf So, Bob Bob, mach Mund auf Bob Das machst du gut, Bob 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 Letzter Arsch Mach erst den Mund auf Und dann macht der Mund zu Und dann singt der Hahaha Ich denke der wäre der Größte So, jetzt hast du einen Schlag in die Fresse bekommen So Äh Bob Lass auf Lass auf Lass auf Ja, ja, ja Ja, ja, ja Nein, nein, nein Ja, nein Bob, Bob Man fliegt sie jetzt raus Egal Komm, frisst doch ein Zahn und dann Seid zufrieden Warum will er den Zahn nicht? Warum will er den Zahn nicht? Warum will er den Zahn nicht? Aber man muss auch irgendwo rein passen Boah Aus dem Weg Aus der Bildfläche Hallo Oh, das Segel schlägt sich einmal im Weg Und verschämt Und warum will er keinen Zahn mehr? Bitteschön Kann ich ja irgendwie nicht fixieren, dass er immer den Mund aufhält Boah Boah Ja, ich fühl mich verarschen Zahn gefressen Äh, Zahn gefressen? Hoffenmal Verstehe nicht, warum der Mund nicht auflassen kann Ich geh jetzt einfach rein, wenn ich das so komisch mache Viel doppelt und so Man, man, man Ah, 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 ah Wann, wo bist du? Soll ich dich? Ja Tut mir leid, Leute, wenn es so lange dauert, aber Der Bob will nicht Der Bob will verdammt nochmal die ganzen Zähne nicht fressen Das regt mich langsam auf Das regt mich langsam auf Bob Bob? Der Bob? Ah, da muss ich den Skalpell irgendwie anders halten Weiß ich den Skalpell Mini mal anders, vielleicht bewirkt das was Boah, was ist denn? Ich versteh das nicht Boah, was ist denn? Nein ... Bob? Ich versteh das Ich versteh das Ich versteh das Es ist wirklich Wie ist das? Ich versteh das? Bop? Ich versteh das? Ich versteh das? ich mich auch der letzten zahl jetzt muss ich dann theoretischen innenraum so rumfischen welchen jetzt versiere nein innenraum gibt es keine zähne keine zähne zähne muss ich dir ja zähne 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 wo sind die? da ist ein zahm ha tatsache wacht komm bob nimm jetzt einfach nen zahn an bob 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 daquette Unaarmi Wenn du wieder ein hu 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 pur Hum ihr davon in der Folge haltet, aber das muss ich versuchen zu beruhigen. Reiche nicht irgendwie zu fixieren. Scheißbob, scheißbob. So, wo Skalpell, bitte, bitte, da, bitte, schnapp der scheiß Skalpell. Rein. Hurra. Ich klicke auch in Zahnraum. Nimm da das Zahn. Nimm. Nimm. Ich weiß nicht, was das Problem ist. Da ist ne Ecke frei, will er nicht, da ist ne Ecke frei, der will da nicht fressen. Der scheißbob fällt auch nicht im Mund auf. Ja. Endlich. Mann. Nicht nochmal. So. So. Eigentlich war ich die Scheiße fertig. So. Geht gerne Kommentare schreiben, gerne abonnieren. Wie auch immer. Bis dahin. Ciao. Ciao. Ciao.